Moin moin liebe Gäste und herzlich willkommen in Honduras auf Roatán Island. Wir liegen an der Pier in Coxen, der Hauptstadt der Insel. Denn um 17.30 Uhr heißt es dann auch wieder alle Mann an Bord, weil wir um 18 Uhr wieder mit Ihnen in See stechen wollen. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag und viel Spaß hier auf Roatán. Ahoi, liebe Gäste. Captain Todd hier von der Brücke. Ich hoffe, Sie haben viel Spaß hier auf der Insel von Roatán. Das Wetter hat mitgemacht. Es war ein sehr schöner Tag. Unser nächster Hafen ist Puerto Limón, Costa Rica, wo wir übermorgen um 6:30 ankommen werden. Wir werden 659 Seemeilen zurücklegen, bei einer Geschwindigkeit von etwa 19 Knoten. Unsere Route
Erst fahren wir östlich die Nordküste von Honduras entlang. Dann müssen wir südlich an der Ostküste von Nicaragua vorbeifahren, die sogenannte Mosquito-Küste. Das Brückenteam und ich wünschen Ihnen einen schönen Abend und viel Spaß an Bord.